Hi. Sag mal, scheiße, wo ist Nick jetzt geblieben? Hier steht auf meinem Ding, Nick sollte kommen, oder? Oder nicht? Du bist Nick? Ehrlich? Du, zeig. Du bist Nick. How you been? Good, thank you. What's happened to your hairs? You look 20 years younger. Ich fühle mich wie neu geboren. Wegen Magic-Man Sascha. Mensch, das ist aber eine gute Friese. Fantastisch. Thank you so much for that. It's lifted me out. I feel great. Okay. Schön. Ihr hattet einen fantastischen Song, perfekt. Habt ihr ihn gut hingekriegt? Ja, auf jeden Fall. Wir kannten den Song alle schon. Deswegen sind wir da eigentlich sehr gut mit klargekommen. Okay, wir hören uns das an. Ich bin ganz gespannt. Ihr seid ja eigentlich drei Supersänger. Ich bin gespannt, wie ihr das macht. Ich bin gespannt. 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 Time, darling, just kiss me so low, your heart is all that I know, and in your eyes, holding mine, baby, I, I'm dancing in the dark, with you between my arms. Back foot on the grass, listening to my favorite song, when you said you looked amassed, I whispered underneath my breath, you heard it, darling, you look perfect tonight. I found a woman, stronger than anyone I know, maybe she shares my dreams, and someday she'll share my home. I found a love, to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. Cause we are still kids, but we're so in love, fighting against all odds, I know we'd be alright this time. Time, darling, just hold my hand, be my girl, I'll be your man, I'll see the future in your eyes. Cause baby, I'm dancing in the dark, with you between my arms, bare foot on the grass, and I'm listening to our favorite song. I have faith in what I see, now I know I have met an angel in person. Darling, you look perfect. I don't deserve this, darling, you look perfect tonight. You look perfect tonight. Baby, I'm dancing in the dark, with you between my arms. Lukas, ich liebe dein Gefühl, es ist unglaublich. Ich bin ja eh so ein Gefühlsmensch und du hauchst da und wie Dieter so schön sagt es bei mir, du schnurzt da oder wie auch immer. Wie sagt du das? Schnurzt. Schnurzt. Ich kann nicht mal ausspringen, was so schwierig gewesen. Du hast mich bewegt, Lukas. Bei dir hatte ich wirklich Gänsehaut, weil dein Gefühl war einfach wirklich so sehr da. Das war Wahnsinn. Ich hatte Gänsehaut, total. Lukas, du gehst auf die Gefühle, du machst die kleinen Koloraturen, es ist alles nicht drüber. Aber es ist wirklich sehr, sehr effektiv eingesetzt, deine Mittel. Und es gefällt uns einfach immer wieder. Darwin, ich dachte, dass du das besser singst. Hast aber auch super Momente da gehabt. Du bist wirklich, Darwin, du bist ein ganz toller Sänger. Ja. Du warst so zurückhaltender irgendwie. Ich weiß nicht, was los war. Du hast nicht die Leistung gebracht, die du in den letzten Tagen gebracht hast. Stimmt. Oder in den letzten Wochen. Da war ein bisschen, ein bisschen enttäuscht. Leicht enttäuscht. Ich habe dir letztes Mal schon gesagt, du bist irgendwie mein Geheimfavorit und wie finde ich alle so toll und alles. Und du hast deine Stärken und die musst du natürlich da präsentieren. Und nicht vergessen, dass du auch besonders bist in dem, was du machst. Ja. Okay. Ich werde mir Mühe geben. Okay. Du bist echt ein Topmann für deine 20 Jahre, also du brauchst dich nicht zu verstecken. Ja. Okay. Herr Nick, man merkt einfach, du hast Erfahrung, du bringst wirklich die Erfahrung mit. Du weißt, wie du mit dem Moment umgehst. Du weißt, wie du deine Stimme einzusetzen hast. Yeah, wow. Danke schön. Du hast mich heute unheimlich an Rod Stewart erinnert. Weißt du, dieses... Mama Mia. Du hast wahnsinnige Gefühle gehabt. Unheimlich toll gesungen. Die Stimme ist einfach wahnsinnig. I love it. Ihr seid eine tolle Gruppe, ihr drei. Ihr habt einen tollen Song gehabt. Also, ich kann nur sagen, alle drei tolle Leistung. Danke. Vielen Dank. Danke. Danke. Danke.